Für mich bedeutet Sportleben den ganzen Tag draußen zu sein, Sport zu machen und das Krasse in meinen Händen zu spüren, wenn ich zum Beispiel ein Rad stehe. Vollleben bedeutet für mich, dass ich kreativ sein kann, egal ob beim Tanzen, beim Zeichnen oder auch beim Geschichten schreiben. Vollleben bedeutet für mich, Messen zu feiern und aktiv mitgestalten zu können und meinen Glauben mit anderen leben und teilen zu können. Vollleben bedeutet für mich, in meinem Zimmer zu sitzen, Musik zu hören, zu singen und Covers von Liedern im Internet zu suchen. Es war voll cool, wenn man so wie im Film eine Musikkette hat, die im Hintergrund rennt. Für mich bedeutet Vollleben mit meiner besten Freundin in jeder Situation meines Lebens über alles reden zu können, über Gott und die Welt oder worüber auch immer. Vollleben heißt für mich, ich treffe Entscheidungen, ich stehe zu den Konsequenzen und ich übernehme dafür Verantwortung. Zum Beispiel so. Vollleben bedeutet für mich, einfach mal mit meinen Freunden wegzufahren und gar nichts zu tun, in der Sonne zu liegen und zu entspannen. Musik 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 Musik